Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf unserem Kanal. Oder unserem Kanal, so muss ich sagen. Wieso unser Kanal? Und zwar, ich mache eine neue Coop-Season, aber nicht mit dem Schubs, nicht mit dem Gabus, sondern mit dem Simi. Hallo, Simi. Salut zusammen. Ihr kennt ihn ja unter anderem aus den Kart-Videos raus, wenn wir sind Kart fahren, oder auch zum Beispiel aus dem Podcast raus, im Unsafe Release Podcast, dort ist ja auch schon ein paar Mal jetzt dabei gewesen. Und ja, wir haben entschieden, dass wir mal eigentlich möchten eine Coop-Season machen. Und das machen wir jetzt auch in F1 2018. Wieso das Game? Weil 17 wäre eines der besten Games gewesen. Ich habe das aber nicht, oder ich habe es nicht auf dem PC, nur auf der Konsole. 18 habe ich mir können nachträglich noch kaufen. Und da ist die Fahrphysik wirklich gut. 19 wäre ich auch noch geil gewesen, 20 wäre auch noch geil gewesen. Nachher ist es über abgegangen mit den Games. Und ja, wir haben jetzt gesagt, wir fangen mal hier an, wir machen das jetzt mal. Also wir machen schon Full Season, auch schon auf allen Strecken. Ich glaube, das kannst du ja gar nicht ändern, ich weiß es gar nicht. Ah ja, absolut. Ah, und also auch Monaco und das ganze Zeug ist dabei, wo richtig geil wird werden. Ja, wir fahren nur mit dem modernen F1-Weg. Es gibt ja auch noch klassische Autos, lassen wir aber weg. Dann nachher, wir machen ein kurzes Training an 30 Minuten, ein Qualifying, ein kurzes, wo ja amigs etwa, meint ich, 10, 11 Minuten, irgendwie so etwas, oder Viertelstunde, weiß es gar nicht. Renndistanz 25%, Bolidenleistung ist realistisch, also ich fahre, by the way, bei Ferrari und der Simi, der fährt dann bei Red Bull, also er hat ein bisschen schwächeres Auto, weil er auch schneller ist als ich. Wie immer eigentlich, aber egal. Nachher Einführungsrunde lassen wir weg. Safety Car ist natürlich drin, Kollisionen sind natürlich drin, Autoschaden ist komplett, aber nicht Simulation. Weil scheint es da ja recht krass, was den Schaden anbelangt. Darum fahren wir jetzt einfach mal auf komplett. Und was ist das? Wie heißt das denn? Nicht Simulation, sondern einfach normal oder irgendetwas, glaube ich. Ja. Ich so schwer an. So wie es jetzt ist. Ja. Weil komplett ist einfach, dass du komplette Schaden hast. Also überall im ganzen Auto kannst du Also, Schaden holen. ja, du hättest aus, reduziert, komplett oder Simulation. Aha, okay, ja, in dem Fall einfach komplett. Okay. Ja, dort ist das einfach noch anders als bei den neuen Games. Also dort kannst du eben noch unterscheiden, ob du jetzt kompletten Damage am ganzen Auto und dann Simulation oder ja, ist auch egal. Wetter dynamisch, Parc Fermé-Regeln natürlich an. Dann nachher Kurvenscheine haben wir auf regulär, Autoeinstellung komplett, also da wird wahrscheinlich Setup sein, nehme ich jetzt mal an. Ghosting haben wir drin, Regeln und Flaggen sind natürlich drin und Rennbeginn, also Starten, ist manuell. Zu den Fahrhilfen, wir fahren ein bisschen unterschiedlich. Tun wir aber schon mal grad vorab sagen, tun wir offen behalten, dass wir da vielleicht auch ein bisschen Anpassungen werden machen. Ich fahre jetzt zum Beispiel ohne Fahrhilfe, habe einfach nur Schaltempfehlungen drin und wenn du in der Box drin bist, dass wenn du nach dem Pitstop das eigentlich aus der Box rausfährst, also nicht am Pit Exit, sondern beim, wie sagt man dem, in der Box innen dort, im Pitfeld innen. Weiss, einfach dort, wo's nach dem Reifenwechsel müsstest du eigentlich die Kupplung ziehen und dann loslassen. Das habe ich ausgeschaltet, das passiert automatisch dann. Aber sonst eigentlich Pitlimiter rein und rausnehmen, das muss ich noch manuell machen dann. Ich weiss zwar noch nicht, auf welcher Taste das ich habe, aber da werde ich schon herausfinden dann. Und du fährst eben mit ABS mal noch drin. Ja, ABS habe ich noch, weil ich es mir immer noch nicht abgewöhnt habe nach all diesen Jahren. Es soll aber das Ziel sein, dass wir das dann vielleicht im Laufe dieser Coop-Saison dann endlich auch machen können. Und den Rest habe ich eigentlich ausgeschaltet. Also sogar auch das mit der Kupplung. Ja, also gut, Schaltgetriebe mit Kupplung, nein, also es ist einfach manuell, Getriebe ist manuell. Nein, also ja, das schon manuell, aber ich meine, wie ich, weißt, wenn du aus der Box rausfährst. Also Ja, nachher das habe ich ausgeschaltet mal für Anfang. Ja. Das ist gut. Also eben, aber wie gesagt, das lassen wir mal offen, da können wir dann noch hin und her wechseln. Dann. Gut, ja, ich glaube, mehr müssen wir nicht erzählen oder erklären, außer du hast irgendetwas, was ich vergessen habe. Aber Nein, ich muss sagen, rein in die Olga. Ja, wir legen einfach mal los und dann sehen wir ja, wie das Ganze rauskommt. Wir sind vorher schon ein bisschen gefahren in Time Trial und ja, wir legen los. Let's go! So, also, da sind wir da jetzt im Qualifying. Wir werden den Aufbau auch so machen, dass das Training lassen wir eigentlich komplett weg, weil es ja nicht so relevant ist. Aber jetzt einfach so als Hintergrundinfo. Der Simi ist 0 Kilometer gefahren im Training, innen, weil er hat extrem viele Probleme gehabt mit dem Game, es ist immer wieder gecrashed. Und jetzt hoffen wir, das ist jetzt gerade der First Try, ob es funktioniert oder nicht. Ich konnte fahren. Wir haben KI, by the way, auf 95 eingestellt. Und wahrscheinlich ist sie zu schwach. Das werden wir dann wahrscheinlich auch noch anpassen, weil ich bin jetzt 1,1 Sekunden schneller gewesen als der Vettel. Auf P1 bin ich gefahren. Und da müssen wir ein bisschen schauen. Wir müssen alles ein bisschen anpassen. Aber jetzt hoffen wir mal, dass es einfach verhebt beim Simi, dass er kann fahren kann. Es ist gerade sehr gut, dass ich habe noch keinen Fehler gehabt bis jetzt. Let's go! Schon mal etwas. Let's Da wird man go! alles umstellen. Gott, verdammt, noch nicht mehr. Und ja, dann versuchen wir da jetzt mal das Qualifying. Eben, KI ist jetzt so auf 95, das lassen wir jetzt mal schauen, so für sich das Qualifying. Einfach zum Schauen, weil im Qualifying sind es tendenziell ja noch mal ein bisschen schneller als, ja, im Training. Ja, ist schon mal richtig verkackt. Boah, shit, ich fahre ja verdammte Zeiten. 1,22,4. Oh shit. Ah, okay, die haben verkackt. Schnell kurz alles abschalten. Machen wir gerade nochmal eine Runde. Bist du rausgefahren? Nee, jetzt bin ich mal auf der Strecke. Also es vertät, das ist schon mal etwas. Die ersten Kilometer da. Wieso ist es so scheiße dunkel? Das nervt richtig. Probieren wir nochmal Hot Lap. Oh mein Gott, was ist abgeflogen? Hot Lap. There's only one lap of fuel remaining. Ah, oh, ist jetzt so eine schlechte Runde, ich habe nichts gemacht. Zwei Zehntel hinter dem Hamilton bin ich. Also es war immer noch schneller gewesen als das, was ich im Training gemacht habe. Aber sonst, ja, nicht so gut. 23,9 mal zum Anfangen. Da wird schön der Groove wieder reinkommen. Das geht ein richtig geiles Handicap-Rennen. Also der Auftakt schon mal richtig vermasselt. So à la, ja, we have a technical problem in practice, we cannot drive. Aber ich bin auch konservativ gefahren gerade. Ja, ich habe Low Fuel Mode drin gerade. Ich habe keine Leistung mehr. Ho! Alter Schwede. Was hast du gemacht? Fast abgeflogen. That's you into P2. You're Jö, wo? on the grid. Der ist schnell Lass S mich wieder. grad. Hä, bist du da vor mir erst? Alter, trotz fast Abflug mache ich jetzt eine bessere Zeit. Martina. Alter Schwede. Aber eigentlich wäre es Track Limit gewesen, weil ich wäre mit beiden Reifen neben der weißen Linie gewesen. Ferrari is back. P1. B1! Ah, der ist. Ah, der Rasen in der Boxengasse. Wegen einem kmh. Chill. S220, ja, da gehe ich so bei 3 Minuten raus. Good old League Racing Time is back. Also ich fahr nicht mehr raus. Du bleibst, okay. Dann kannst du mir zuschauen, wie ich noch dann schön in den SS abfliege. Ja, gehst du so rein, oder was? Also ich muss jetzt mehr riskieren als vorher, auf jeden Fall. Wo bist du da? Ich bin noch nicht raus, ich fahre jetzt raus. Nein, der Hamilton hat mich getoppt! Ah, musst du doch noch mal raus. Nein, ich fahr nicht mehr raus. Ein Zehntel. Ist er noch mal schneller gewesen? Alter, der fährt 1,22,2. Wrong. Der ist urschnell, ja. Ah doch, da kann ich auch wechseln. Ja, Also bei der schnellen SS bist du irgendwie mit dem vierten Gang durchgefahren, oder so? Also es ist ab Fünfte, ja, ein Misshift. Ein Misshift gehabt. Ah! Aber dann schaltest du dir einfach in den sechsten Gang ab, oder einfach? Ja, eigentlich schon. Okay. Ah, fuck. P10. Ja. Ah, ich bin blau sogar. Krass, der Bottas ist schneller, aber Dings, der Sepp nicht mehr. Jetzt ist Mercedes, Ferrari, Mercedes, Ferrari und dann kommt einfach der Hülkenberg. Ja, halbe Sekunde auf Rick. Ja. Ist, wie es ist. Ja gut, aber eben, du bist kein Training gefahren, gell? Muss man halt einfach Ja, jetzt ein paar true. Trainingsrunden gefahren. Ja, sicher etwa 12 oder so eine Runde gemacht, ich habe ein paar gemacht. Could be different. Anyway, das Rennen, gell? Willst du das auch einblenden lassen, die Startaufstellung? Maintain Ah, das kommt gar nicht. going Ah, into the lol. first few Oder? corners. You don't want an Wie? incident before Nein, du hast the race has Aussenbahn. even started. Ich habe Innenbahn. Ah, nein, ah, ja, du bist ja P2. Ja. I'm dumb. Darum Sorry, ja. Wird Hamilton müssen mit einem verdammten Dive rechnen. Ich dive alles. Miau. Mache ich Verstappen Move, also, tut er mich aussen überholen, kriegt Penalty über. Easy win. 15 Laps. Mir schlägt er zwei Stop sogar noch vor. Holy shit, ist die langsam? Sicher nicht. Also ich gehe Runde 5 gehe ich pitten. Von Ultra Soft auf Super Soft. Same. Das schlägt er mir vor. Mal schauen. Ja, ich nehme jetzt einfach mal die Strategie. Mal schauen. Let's go, Alter. Jetzt bin ich schon ein bisschen nervös. Wie du? Oh mein Gott, ich habe noch keinen Start gemacht hier in dem Game. Wow, ja, guter Start gehabt. Halbwegs gut. Geil. P1! Wing Damage. Nein, sicher nicht. Mann. Mal minimalster Kontakt. Ja, mal schauen, wie sich das auswirkt. Ja, okay. Oh, ich merke, dass das Auto schwer ist. Oh mein Gott. Sepp ist auch vorbeigekommen, geil Sieg. Oh fuck, Alter, die Kurve voll verkackt. We're looking good for the start. Also ich habe einen roten Wing auf der rechten Seite, wäre aber P6. Ja, jetzt der Sepp hat mich überholt. Weil ich abgeflogen, also abgeflogen bin ich bei dieser scheiß Bist Kurve gekleidet. bin ich rausgefahren wieder. Oh mein Gott, ey, das Auto ist so scheiße zum Fahren, weil es so schwer ist. Ich muss ein bisschen anders fahren gerade. Ist in die Pits gegangen? Nein, das wäre tot, wenn ich das machen würde. Du bist einfach Ich bin jetzt einfach so lange draußen zu bleiben, bis etwa Runde 4. Du bist einfach beim normalen Pitstop dann verwechseln. Ja. Alter, kann das sein, dass in dem Game Dirty Air richtig übertrieben ist? Ja. Alter, kaum bin ich ein bisschen näher am Sepp dran, ich fliege fast ab. On the super softs. Ah, ist vorbeigegangen. Ja. Runde 1 schon, weil ich abgeflogen bin, habe ich bis Zeug rausgefahren. Und dann nachher ist er an mir vorbeigegangen und ich dachte, ich blocke jetzt nicht extra noch hart ab. Weil, ja. We need Ferrari 1-2, we need Ferrari 1-2. Du musst so lange Punkte sammeln mit Ferrari, wie es geht. Du weißt nie, wie es sich weiterentwickelt. Aber ich habe recht Pressure vom Hamilton hinten. Alter, Ricardo ist on fire. Ich glaube, es gerade Mercedes überhaupt. Nein, das Weiße ist, glaube ich, eben ein Williams. Oder ist es ein Haas? Der Haas, ja. Weil es ist Hamilton und dann kommt der Bottas. Und dann kommt der Ricciardo, glaube ich. Ah ja, Grosjean. Also ich bin hinter dem Sepp, er zieht mir auch nicht gross weg. Aber ich habe einen Struggle, zu ihm vorbeizukommen. Was läuft mit dir? Was machst Sainz hat mir einfach in die Wand gedrückt. du? Noch mehr Damage. Jetzt muss ich boxen. Jetzt DRS. Setzen wir noch fett die Maschine. Turn 1 Sepp. Oh Gott, die Defense. Ah, ich dive rein! Oh shit! Jawohl, haben wir ihn. Hat zwar richtig gekostet, jetzt hat er einfach den Hamilton im Getriebe drin. Aber egal. Ist das schon der Binotto gewesen, glaub schon, oder? Ja, Binotto ist das schon gewesen. Binotto sicher gerade seine Krüseli-Haare gerade am Durchdrehen gewesen. Alter, ich bin verdammt langsam reingefahren, ich Idiot! Das hat verdammt gekostet. Ich glaube sogar. Nein, der Hamilton ist auch in die Box. Komm, mach Ferrari. Ferrari, mach, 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 mach. Oh, let's go. We're racing on the exit. Hast eigentlich du die beste Zeit vom Rennen? Nein. Auch nicht. That was our last stop. No more scheduled pit stops. Oh ja, recht guter Pitstop gehabt. Ich bin jetzt einfach da schön in eine Lücke reingekommen. Alter, ist Hamilton schnell. Oh mein Gott. Gelb Yellow flag. Vor mir. Ein Renault, der langsam ist. Vielleicht Safety Car. Würde ich fühlen. Oh, der Seitz, der brennt. Also nicht, also, Motorschalter. Oh, der Ricciardo fährt auch langsam. Okay, clear. No. Oh, jetzt habe ich, glaube ich, gerade bei grün, wo grün wurde, ist, habe ich gerade noch jemanden überholt. Das war fast bei gelb gewesen, glaube ich. Ja, jetzt habe ich können den Hamilton, irgendwie, weiss nicht, Leclerc oder, ja, Leclerc fährt auch langsam. Hä, was läuft da? Da ist gelb jetzt, wegen dem Sainz wahrscheinlich. Es fahren Ja. drei Autos langsam. Und der Hamilton ist richtig aufgehalten worden, ich habe mich können Oh ja, lösen. Ricciardo ist richtig langsam. Ah, jetzt ist aber der Sepp vor mir geblieben, wegen dem Gelb. Schade. Ja, jetzt habe ich wahrscheinlich P1 verloren. Ah, du bist schlauer! Ich bin schlauer als der McLaren mit DRS offen. Geil. Was ist Gap? 2 Sekunden auf den Sepp und knappe 5 Sekunden auf Mercedes. Sie sind etwa so ein Zehntel schneller. Also, es langt mir schon bis Ende. Wenn ich nicht abfliege. Ich spin mich! Nein! No! Oh fuck, Alter. Oh fuck, auf dem Curb. Tough luck. Keep going. Ich glaube, ich hole den Magnussen nicht mehr, der ist viel zu schnell. Ah, fuck, ey. Oh, also meine Reifen dreckig. Aber es war so klar gewesen, dass ich mich spinne. Ah, schade. The gap to the leader is 17. Ja, schon klar, wenn du so etwas vor dem Rennen sagst. Wahrscheinlich gelb wieder. Da fährt wieder einer langsam. Gerade nach dem Startziel. Green Das flag. ist, glaube ich, ein sauber. Ja, ein sauber gesehen. Meine Hinterreifen sind echt am Arsch. 26% habe ich vorher gehabt, glaube ich. Jetzt habe ich den Hülkenberg hinter mir. Ein anderer Wagen. Ja, der Ricciardo ist hinter mir. Der ist aber lebt. Aha. We have 5 laps of fuel remaining. Oh, Alter, was ist da los? Alter, ich slide hure wieder ins Käse raus. Oh mein Gott, meine Hinterreifen. Oh, der bin ich komme noch. Ja, ich glaube so auch. Alter, Virtual Oh, Hä? safety car, virtual Lol. safety car. Wieso? Reduce speed immediately and keep Aber nicht wegen mir. Delta. I don't know. Soll ich jetzt echt nochmal in die Pits gehen? Ich bin gerade von den Pits. Und wir riskier's. Understood. Stopping this lap. Drop your speed. Our delta Oh. is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Ich riskiere es jetzt einfach einmal. Egal. Und man Satz Ultrasoft noch. Release, release. VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. Jetzt bist du an mir vorbei, hä? Ja. Ich weiß nicht, ob das wirklich gescheit ist im Fall. Drei Runden. Ja, mal schauen. Ja. Jetzt ist Licht und ein schnelles Auto, die Batterie auch wieder fast voll. Neue Ultrasofts. Also klar, früher würde ich nicht mehr kommen, aber ich will nicht mehr so den Struggle haben mit den Softs. Ja, aber für das behindert mich jetzt gerade ein bisschen hart Alonso. Wieso kriege ich ein DRS über, Mann? Alonso, verpiss dich! There's 3 laps of fuel remaining. Jetzt muss ich noch bei dieser Kurve holen da. Oi! Fuck, Front Wing Damage. Geil. Aber nur leicht, nur gelb. Plus one. Faster engine modes are available. Alright, so we've been looking at the damage, and we think you should be okay to continue. It'll cost us a little bit of time, but we're nearly at the end of the race. So, Alonso haben wir. Checo haben wir auch. Wo, Alter, von wo kommt der Perez her da? Ich bin ins Grün rausgefahren, sie ist plötzlich hinter mir gewesen, der hat mich getatscht. Gerade Kontakt gehabt mit ihm. Alter, dass sich jetzt das bei mir noch so gekehrt hat, ich dachte so, ja, da wird es bei mir easy sein am Schluss da. Geht's da gleich noch ab? Ja, du. Also ich glaube, ich darf zufrieden sein. Nach dem Quali, nach dem Training und nach dem Rennen. Ah, fast das Lap habe ich noch geholt. Hey, congrats. 5 points for Kassel. Da kommen sie also und steigen aufs Podium. Ah. Ah, schade. Ja. Aber ich bin ehrlich, hätte ich den Pitstop nicht gemacht. Ah. Ja, Mensch, weißt du, wenn ich Struggle. Abgeflogen? Ich weiß nicht. Schwierig. Ah, Ich hab mich super vorsichtig gefahren. Ich weiß nicht. Also ich glaube, du warst vor mir geblieben. Aber krass, dass deine Reifen so eingebrochen sind, um ehrlich zu sein. Weil ich habe nichts gemerkt. Mal, ich habe einmal geschaut, da habe ich 26% oder so, glaube ich, gehabt. Ich weiß es nicht mehr ganz genau. Gut, ich habe extra nicht geschaut, weil ich habe das Gefühl, wenn ich nicht drauf schaue, dann mache ich mich wieder so ganz nervös. Aber vom Feeling her ist es eigentlich recht angenehm gewesen. Okay, wie viel langsamer bin ich gewesen? Es geht. Also meine beste Lap habe ich jetzt gegen Ende gemacht. Es geht eigentlich. Ich bin der Einzige mit zwei Stopp. Weißt du, ich habe jetzt Sainz und Ericsson, Ricciardo lebt. Perfekter Start für Red Bull, würde ich mal sagen. Tipptopp. Aber schau, ich habe nur 4 Punkte bekommen. Fast das Lap habe ich nicht bekommen. Echt nicht? Es war im 19. gewesen. In dem Fall schon, ja. Ah, schade. Ja, aber Pace ist gesetzt. Also, ich glaube, im nächsten Rennen könnte es dann wieder ein bisschen closer sein. Ja, kommt Bahrain. Das ist eh schon mal eine Strecke, die ich auch, glaube ich, ein bisschen besser kann. Sehen wir dann. Wo nicht verschenken. Okay. Vettel, Lulu, Bottas, Nico Hülkenberg, strong. Kevin Magnussen, strong. Stoffel Vandoorne ist recht strong. Perez und Alonso, Alter, was ist das zurückgefallen? Noch in der Top 10. Grosjean. Belastend. Ja, Ricciardo ist wirklich hart. Das ist verdammt bitter. Ja. Ereignisse. Ein paar Collisions hat es gegeben. Wahre, ja, hure viel, ja. Alter. Ja. Oh shit. Du hast auch eine Streckenbegrenzung überschritten. Ja, da bin ich eigentlich so aggressiv gewesen. Der Poller dort in dem S hat mich so abgefuckt, ich hab gedacht, ich fick nicht weg. Dann habe ich es gar nicht gerade in Kauf genommen. Ja, geil, dass der sich plötzlich weg ist. Magnussen hat mit dir auch eine Kollision verursacht. Ja, das ist in der Anfangsphase, glaube ich, gewesen. Oder? Oder ist das Runde 3 gewesen? Aber du hast auch Hey, eine mit ihm bekommen, ja. Runde 3, ja. Ja, Runde 3? Das ist so räudig, also das müsstest du sehen. Der Sainz, wie der mich dort einfach in die Wand gedrückt hat. Steht das überhaupt drauf, dass er mich dort reingedrückt hat? Er hat als Karma mechanisches Versagen bekommen. Verdient. Holy fuck, ist das assi gewesen. Championship Standings. Constructors. Ferrari 2. Red Bull 5. Oh ja, weiter gedrückt. Ups. Sieben Teams, ja. Ja, ich habe es noch gezeigt, also wegen da. Ja, ich kann auch drauf gehen. Ich habe gemeint, es kommt nach weiter. Aber dann geht's. Ja, ich glaube, in der Lobby kannst du es auch noch mal sehen. Meint ich. Session Da, Manager ist Session, das. da. Ja, also ja, es ist einfach das Rennergebnis. Ja, aber krass, es ist zu Rennen. Viele technische Probleme, mechanische Probleme. Spins haben wir drin gehabt, Kollisionen haben wir drin gehabt, Overtakes haben wir drin gehabt. Also, es war ein bisschen alles dabei gewesen. Ich glaube, es war sicher schon mal ein guter Start gewesen. Und die guten Rennen kommen ja noch, beziehungsweise die Strecken, die noch gut sind, abgesehen von Monaco und Baku. Im Endeffekt ist es immer das Gleiche. In Karrierestart ist immer schlecht rein und irgendwann ist der Groove und gegen Ende dominierst du meistens alles weg. Ja, gut, das stimmt auch wieder. Mal schauen, wie es wird. Keine Ahnung. Ich bin auch mal gespannt, wie KI sich da noch auf diesen einfachen Strecken wird entwickeln oder wie sie dort fahren dann. Weil ich kann mir gut vorstellen, dass sie eben so auf Österreich oder so, dass sie dort schon noch easy stark auch werden sein. Oh, aber Baku, ey, wenn ich das schon gesehen habe, die Strecke ist der grösste Abfuck neben Monaco. Oh, und Russland ist auch drin, Sochi. Oh, shit, okay. Alles ist da drin. Ja, ist Glaub alles mir. drin. Ja gut, aber dann wäre es das gewesen mit der heutigen Episode von der F1 2018 Co-op Season. Ja, wir sehen uns dann schon wieder in Bahrain. Das ist das nächste Rennen. Und ja, wenn euch die Episode gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und dann sehen wir uns dann sonst wieder in der nächsten Episode. Und bis dahin wünsche ich euch ein schönes Tag, macht's gut und ciao! Schöne!